Also, wir stehen vor dem Viertelfinale und wir freuen uns auf eine ausgeglichene Partie. Warum? Na, beide Mannschaften sind im Prinzip gleichwertig und die Trainer haben mutig aufgestellt, wollen offensiv spielen lassen. Sebastian, da kann es ja losgehen. Ja, eigentlich ja, und das wundert mich eigentlich ein bisschen, muss ich ganz ehrlich sagen. Denn ich hatte mit einer defensiveren Ausrichtung gerechnet der beiden Teams. Umso besser, die Fans kommen auf ihre Kosten und wir dann natürlich auch. Das wird gefährlich. Und da sieht man in der Mannschaft, stimmt's. Solche Pässe, die schauen wir uns gerne an. Nutze die Chance. Im letzten Augenblick noch soeben geklärt. Und bei solchen Bällen, da fackelst du nicht lange, nur raus damit. So, jetzt wird's gefährlich. So, der erste Standard in dieser Partie, ein Eckball. Ja, das war kein guter Eckball. Der zieht den Ball zu nah ans Tor, kein Problem für den Keeper. Ganz weiter Ball vom Keeper. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Ja, und damit ist der Ball erstmal weit weg von seinem Tor. Also Freistoß gibt es auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob es darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Das ist ja die völlig richtige Entscheidung hier. Das gibt Gelb. Das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Ja, das hat er gut gemacht. Ja, und das ist doch ein Zweikampf wie aus dem Lehrbuch. Und er setzt sich durch. Und wie er den rausholt. Einfach spitze. So, damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Und er passt den Ball weit nach vorne. Ja, und der Flankenball war ja viel zu dicht vors Tor gezogen. Überhaupt kein Problem für den Keeper. Und der Keeper befördert den Ball aus der Gefahrenzone. Die Situation hat er genau richtig eingeschätzt. Riesenmöglichkeit. Der Ball geht ins Tor aus, Ecke.
Und das war schon toll, dieser Pass. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Ja, Zweikampfstärke zeichnet ihn aus. Zeigt er auch wieder in dieser Situation. Das ist ja unglaublich, wie der so eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Und der passt genau in den Knick. Na und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Also dafür hat er auch gerackert, für dieses Tor, das er jetzt endlich erzielt hat. Ein wunderbarer Pass. Und den hat er super rausgeholt. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Gut gespielt. Traumhaft sicher läuft der Ball da durch die eigenen Reihen. Absolut spitze, da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Und den hat er super gehalten. Das muss man mal klar so festhalten. Da müssen wir den Stürmer kritisieren und den Torhüter loben. Also wie er den noch hält, Weltklasse. Zur Pause steht es 1:0. Obwohl sie hier in den ersten 45 Minuten nach vorne nicht allzu viel zustande gebracht haben, führen sie. Optimale Chancenverwertung nennt man das wohl. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Das ist für mich eine Karte. Das ist überhaupt keine Frage. Ja, unfaires Verhalten hier, überhaupt keine Frage. Natürlich gibt das Gelb. Ja, Tom, das ist natürlich jetzt schon die zweite gelbe Karte für dieses Team. Also allmählich müssen sie wirklich aufpassen, nicht, dass das so weitergeht. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Und wir schauen uns nochmal die Wiederholung dieser Abseitsstellung an. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Na bitte, warum soll man es nicht mal mit Köpfchen versuchen? Ja, und der Ball ist noch im Spiel. Und jetzt muss er schießen. Oh, dann lässt er den Ball abklatschen. Erkennt auf Abseitsstellung. Wir schauen uns in der Wiederholung nochmal an. Abseits, ja oder nein. Da war eine Portion Risiko mit drin, aber der Ball kommt an. Oh, das war kein guter Pass. Da ist er gleich dazwischen. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Gutes Stellungsspiel des Abwehrspielers. Und deswegen kam er noch rechtzeitig dazwischen. So, den muss er jetzt verwandeln. Pfosten. Oh, Fehler. Und ab geht die Post. Das gibt eine Chance. Ja, wenn das kein Freistoß war, und das sieht der Schiedsrichter genauso.
So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Ja, das ist einfach super. Dieses zweite... Ach, da sieht man mal, was dieser Torhüter drauf hat. Ganz sicher nimmt er diesen Ball auf. Und der Torwart denkt sich bloß erstmal raus aus der Gefahrenzone. Ja, und so kann man natürlich nicht an den Ball kommen. Das ist doch ganz klar. Ja, technisch sauber, sein Kopfballspiel. Und das war clever gepasst. So, jetzt muss der Schiedsrichter aufpassen. Gibt Freistoß nach dieser Grätsche. Das Spiel wird härter. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Und der Freistoß geht genau in die Mauer. Klasse Zuspiel. Da köpfen kann er. Klasse Ball in die Spitze. Und das ist wichtig. Die ganze Abwehr steht kompakt. Und irgendwie konnte er den noch abwehren. Ein Stoß jetzt nach dem anderen auf sein Tor. Jetzt kommt es vor allem auf den Keeper an. Schöner Pass. Tja, und wie willst du da an den Ball kommen? Das ist ja super, wie der da durch die Reihen läuft. Aber wie er den noch gehalten hat. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, liebe Zuschauer, dass sich da die Reservisten neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Ja, da freut man sich als Torhüter, wenn man so einen Eckball serviert bekommt. Weit nach vorne geschlagen. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Und irgendwie kommt er an den Ball noch ran. Noch immer kein Gegentor. Tom, tolle Leistung des Torhüters. Tja, auf den Keeper ist Verlass. Warum schießt er aus so großer Entfernung? Das hat überhaupt keinen Sinn. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. Und damit sind sie eine Runde weiter. Und das war eine klasse Leistung der gesamten Mannschaft. So, liebe Zuschauer, das war's. Ich glaube, zu der Partie ist alles gesagt. Wir bedanken uns bei Ihnen für die Aufmerksamkeit und verabschieden uns. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Bayer. Bis dann.